Aber warum, Luccheney? Warum haben Sie die Kaiserin Elisabeth ermordet? A la Manora! Antworten Sie, Luigi Luccheney! Warum? Nacht für Nacht dieselbe Frage, seit 100 Jahren! Was soll die Frage, Rai Merda? Ich bin tot! Das gemeine Attentat auf die Kaiserin von Österreich! Wo war die Futter? Nennen Sie endlich die Hintergründe! Die Hintergründe? Ich habe sie ermordet, weil... Sie es wollte! Ribt sie keinen Unsinn! Sie wollte es! Dafür gibt es ehrenwerte Zeugen! Was für Zeugen sollen das sein? Ihre Zeitgenossen, bitte sehr! Kommen alle nicht zur Ruhe und reden immer noch von Elisabeth! Wer zu häng ist, die Ante hält! Verforte das Fleisch, werden lasst der Glanz! Doch wo sich erst, zum Geist gesetzt! Da tanzt man noch, gegen den Totentanz! Lust, Leid, warten wir uns treibt! Mut, Neid, wichtig uns erdrückt! Traum, Traum, alles was uns leid! Wunsch, wahr, der die Welt hat! Wir haben es gut gemeint, witzig sie! Uns trifft keine Schuld! Sie mir nicht zerspart im Leben! Das Kind war so sensibel! Es war nicht leicht mit ihm! Ach, sie trage Stübel! Sie hat so viel Verlaufung! Sie hat noch letztlich diese Frau gegeben! Wir beten Demut und Beton! Als wäre ich zu Gott gegangen, hier! Kann ich schon wieder! Niemand war so scheu wie sie! Jeder Blick hat ihr Weg! Steht sie, sie seht sich, den Fächer aufs Gesicht! Oder ihren Scherz! Komm, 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 komm! Sie und ich, wir waren uns unählich! Mir gab's in die Freude, wir waren uns unählich! Und so gut, ich danke! Sie ließ mich verlassen! Sie ließ mich verlassen! Sie ließ auf ihren Nebenlagen vor! Alle tanzen mit dem Tod, doch niemand in Elisabeth! Alle tanzen mit dem Tod, doch niemand in Elisabeth! Alle tanzen mit dem Tod, doch hier kommt der Elisabeth. Attention! Seine Majestät, der Tod. Was hat es zu bedeuten, dies alte Lied, das mir seit jenen Zeiten die Brust durchglüht? Engel nennens Freude, Teufel nennens Pein. Menschen meinen, es muss Liebe sein. Mein Auftrag heißt zerstören, ich tu es kalt. Ich hol die mir gehören, jung oder alt. Weiß nicht, wie geschehen kann. Was es gar nicht gibt. Doch es stimmt, ich habe sie geliebt. Sie weichen aus, Luqueni. Liebe, Tod, erzählt sich eine Märche. Herr Canon, sie liebte Heinrich Heine. Zum letzten Mal, Luqueni. Wer waren ihre Hintermänner? Ja, der Tod, nur der Tod. Das war die, Luqueni. Die Liebe und Grande Amore. Elisabeth! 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 Elisabeth!